Jeder sucht irgendwo da hinten. Das dürfte Grünwald sei. Mensch, nur von mir. Komm her, das ist Ungeziefer. Da raus. So was. Der mir sagen, wie ma Dorf. Irgendwie querfeldein. Die Elch, schlechte. Dann flipp ich aus. Pass auf, da drum. Gehn ma da rauf. Irgendwie. Vielleicht mit Mühe und Not. Vielleicht aber nicht. Es gibt zumindest en Trampelpfad. Das heißt, so verkehrt kann das gar nicht sei. Ja, da drum. Bruder, wie sind die Aussichten? Dort, ihr seid. Aha, schlechte Aussichten. Diesen Kampf könnt ihr nicht gewinnen. Todmagier. Hammer gleich. So, die hat sich das hier noch gehaut. Am Felsen der Weisheit. Aber da mach ich immer nicht gerne. Wir wollten nur auf. Wir lassen uns grad wieder ablenken. Oh Gott, en Bär. Wieder mal. Weiter geht's. Geh doch. Na gut, Schwertelzung. Die Nordwindspitze, bin ich gleich ummert. Und da haust der Drache, kann ich sehen? Ich weiß ja nicht, vielleicht sollt ich auf dem Weg bleiben, ha? Halt geschickter. In den meisten Fällen schon. Der Rheinquellensee. Ja, bin ich doch. Jäger. Aha. Jetzt stirb endlich! Ihr könnt euch vor mir nicht verstecken. Das Gute ist, ich bin schon dran vorbeigerannt. Scheiße. Gut geht. Marsch zurück. Wir müssen do ufi. Ich hab grad kein Peil mehr. Diese depperte Nordwindspitze. Net besonders leicht zum Erklimmen. Wo treibt der Elch? Der frisst den Bären zusammen. Ein Fleischfresser-Elch. Scheiße, Mann. So, jetzt steh ich do herunten. Aber wie komm ich do ufi? Von der anderen Seite? Wobei, das is gut. Mit ein bissel Glück. Scheiße, vielleicht aber nix. Zefix, ich komm do net ufi. So, lieber Gott, wo bin ich jetzt? Im letzten Gebirge. Wir kürzen ab. Über den Gipfel der Frechheit. Pass auf, Speer hab ich. Wollt mir auf die Schnauze haut. Ich mag behaupten, das is net so gedacht, oder? Dass ich do umlauf. Rein gar net so gedacht. Pass auf, wie schaut das aus? Mann, schaut besser aus. Pass auf, Fräulein Uthgerd. Nimmer do, oder? Moment. Der Ärger is schon im Anmarsch. Aber ich bin noch beschäftigt. Zefix, was möcht dann? Ja, natürlich. So, da vorne gibt's einen Spruch, oder? Würd ich sagen. Drache, geh runner. Bin ich da drauf marschiert. Damit ich dir die Hucken voll hau. Nimm mi Brot. So, gut. Hey, Fräulein Uthgerd. Ja, du. Die hat a bissje länger braucht. Hey, neihalten. Ja, Mann. Taugt em. Mol wetten. Und, wo hebt noch? Jawohl. Ich werde euch vernichten. Der Anduril, aha. Dafür gibt's a bissje Kopfgeld. Hoppala, eine Seele und ein Spruch. Alles auf einmal, jawohl. Und der Spruch des Tages lautet: Leben und Aura flüstern. Elfenschild. Was sagt denn? Na gut, hammer schon. Aber das könnte man, warte mal, könnte man verbessern. Ja, Buam. Mehr da nicht rum, gell? Der Dieb. Wo ist der Dieb? Im Flusswald, kann das sein? Wartet! Ich kenne euch doch. Das beschauliche Flusswald. Das Elfenschild. Wo können wir's verbessern? Da drin. 36. Guten Tag, Freund. Der Meister Sven. Geht es euch gut? Verzeiht, aber ihr seht nicht besonders gut aus. Fühlt ihr euch nicht wohl? Ich frage mich, wie sich diese Thalmor nach ihren Verlusten jetzt fühlen. Wie schaut denn aus? Ihr seid dieser Gast und habt hier herumgeschnüffelt. Ich betreibe die Taverne. Es ist meine Aufgabe, Fremde im Blick zu behalten. Das Dachzimmer mieten. Das Zimmer unter dem Dach. Nun, wir haben kein Zimmer unter dem Dach. Aber ihr könnt das Zimmer auf der linken Seite haben. Fühlt euch wie zu Hause. Der Dieb da erinnert. Wer bist denn du? Ihr also seid das Drachenblut, von dem ich schon so viel gehört habe. Ich glaube, ihr hattet das hier gesucht. Ach so, sie war der Dieb. Wir müssen reden. Folgt mir. Plaudern, oi. Bei ihr im Schlafzimmer, oder wie? Ja, schau schon. Ganz eifersüchtig. Geht weiter, oder wie? Oder bleibt's draußen? Mir wurscht. Schließt die Tür. Nun können wir reden. Du, warte mal. Geldbeutel frei Haus. Da musst du mitnehmen. Ja, du ja. Lob ich mer. Die Graubärte scheinen zu glauben, dass ihr das Drachenblut seid. Ich hoffe, sie haben recht. Das hoffe ich. Aber seht mir nach, wenn ich nicht gleich an etwas glaube, nur weil die Graubärte es behaupten. Ich habe euch gerade das Horn von Jurgen Windrufer gegeben. Bin ich damit auch ein Drachenblut? Ich habe nicht aus einer bloßen Laune heraus all diese Mühen auf mich genommen. Ich musste sichergehen, dass es sich nicht um eine Falle der Thalmor handelte. Ich bin nicht euer Feind. Ich habe euch bereits das Horn gegeben. Ich versuche, euch zu helfen. Ihr müsst mir einfach nur zuhören. Ja, gute Frau. Mir kann ich nimmer helfe. Wie ich in meiner Mitteilung erwähnte, habe ich gehört, dass ihr vielleicht ein Drachenblut seid. Ich gehöre zu einer Gruppe, die schon sehr lange nach euch sucht. Nun, nach jemandem wie euch. Das heißt, wenn ihr wirklich ein Drachenblut seid. Bevor ich euch mehr sage, muss ich sicherstellen, dass ich euch vertrauen kann. Ja, wir sind sehr alte Feinde. Und wenn mein Verdacht stimmt, haben sie bei der Rückkehr der Drachen vielleicht ihre Finger im Spiel. Aber das ist jetzt unwichtig. Wichtig ist hingegen, dass ihr vielleicht ein Drachenblut seid. Wir erinnern uns an das, was bei den meisten in Vergessenheit geraten ist. Dass das Drachenblut der ultimative Drachentöter ist. Ihr seid die einzige Person, die einen Drachen dauerhaft töten kann, indem sie seine Seele in sich aufnimmt. Könnt ihr es tun? Könnt ihr die Seele eines Drachen in euch aufnehmen? Hey, die Seelen schnupfe ich reihenweise weg. Gut, und ihr werdet bald genug die Chance bekommen, es mir zu beweisen. Wenn ihr mir nicht vertraut, war es dumm von euch, überhaupt hierher zu kommen. Drachen kehren nicht einfach zurück. Sie kehren ins Leben zurück. In all den Jahren waren sie nicht einfach an einem anderen Ort. Sie waren tot, vor Jahrhunderten getötet von meinen Vorgängern. Nun geht irgendetwas vor sich, wodurch sie wieder zum Leben erweckt werden. Und ihr müsst mir helfen, das aufzuhalten. Ich weiß es eben. Ich habe ihre alten Grabhügel besucht und sie leer vorgefunden. Und ich habe herausbekommen, wo der nächste Drache ins Leben zurückkehren wird. Dort werden wir hingehen und ihr werdet diesen Drachen töten. Wenn es uns gelingt, sage ich euch alles, was ihr wissen wollt. Ja gut, wenn sonst nix is. Kühneshain. Dort in der Nähe befindet sich ein altes Drachengrab. Wenn wir dorthin gelangen können, bevor es geschieht, finden wir vielleicht heraus, wie es aufzuhalten ist. Finde den Drachenfriedhof. Ich muss meine Reisekleidung anlegen. Gebt mir nur eine Minute, dann bin ich soweit.